Rotzhase und Schnarchnase von Julian Goff. Das Tal wird kahl. Hase stürzte zu Bär in die Höhle. Bär, wo überwintern Bäume? Bäume bleiben genau da, wo sie sind, sagte Bär. Sie gähnte. Du meinst Vögel. Vögel fliegen in den Süden. Aber dieses Jahr fliegen auch Bäume in den Süden, Bär. Bäume können nicht fliegen, sagte Bär. Glaube ich zumindest. Ihr juckte der Rücken, genau in der Mitte. Uff, kannst du mir mal den Rücken kratzen? Genau hier? Ja, sagte Hase und hüpfte so hoch er konnte. Das kratzt nicht, sondern kitzelt, Hase. Es ist schwierig, dich zu kratzen bei deinem dicken Pelz. Stimmt, brummte Bär. Danke, dass du es versucht hast. Ich kratze mich einfach an meinem Rückenkratzer-Baum. Schon beim Gedanken daran geht es mir besser. Bär, sagte Hase, aber Bär tappte schon zum Fluss hinunter. Sie schaute nach links, sie schaute nach rechts. Wo? Fragte Bär. Das wollte ich dir gerade erzählen, sagte Hase, als er sie eingeholt hatte. Wo ist mein Rückenkratzer-Baum? Vielleicht fliegt er in den Süden, überlegte Hase. Bär schaute hoch. Man konnte ja nie wissen. Nein, da entdeckte Hase etwas. Er schluckte und zeigte darauf. Bär schaute hin. Wo ihr Rückenkratzer-Baum gestanden hatte, war jetzt ein Stumpf. Bär beugte sich vor. An dem Stumpf waren Bissspuren von riesigen Zähnen. Hase begann, die Knie zu zittern. War ich für ein Monster, wie Bäume fressen? Keine Ahnung, sagte Bär. Ein hungriges Monster? Da fällt mir ein, dass ich Honig holen sollte fürs Frühstück. Machst du dir gar keine Sorgen? Rief Hase. Sorgen helfen nicht weiter, sagte Bär. Ein gutes Frühstück schon. Also gingen Hase und Bär zum Honigbienenbaum. Aber der Honigbienenbaum war verschwunden. Der Stumpf war voller riesiger Bissspuren. Machst du dir jetzt Sorgen? Fragte Hase. Brummte Bär. Grünspecht wohnt auf einem Baum. Oh nein, rief Hase. Hase rannte und Bär ging, bis sie Grünspechts Baum erreichten. Er ist noch da, sagte Hase. Seine Knie hörten auf zu zittern. Hallo, Grünspecht! Hallo, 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 rief Grünspecht aus ihrer Nisthöhle. Ich komme gleich, ich packe gerade, ich fliege weg, weg, weg. Wohin? Fragte Bär. In den Süden, den Winter über. Da wird gefeiert, das wird ein Spaß, Spaß, Spaß. Ich werde dich vermissen, Grünspecht, sagte Hase. Vor einem Trommel. Hase seufzte. Das war das Ende der langen Abende mit Musik und Tanz. Da ertönte ein lauter Krax ganz in der Nähe.
Es klang, als würde der größte Hase der Welt in die größte Möhre beißen. Krax! Wie ein Monsterhase fand Hase, der eine Monstermöhre fraß, um monsterstark zu werden und anzugreifen. Diesmal zitterte Hase so sehr, dass er dachte, ihm würden die Ohren abfallen. Krax! Komm da, aus dem Gebüsch, sagte Hase. Grünspechtsbaum wackelte. Hihihi, Bär, rief Grünspecht, wackle nicht so an meinem Baum. Das war ich gar nicht, sagte Bär verwundert. Wer dann? Fragte Grünspecht und streckte den Kopf heraus, um nachzusehen. Wieder machte es Krax in dem Gebüsch. Es klang noch lauter als vorher. Grünspechts Baum kippte langsam zur Seite. Hilfe! Rief Grünspecht. Die Welt kippt um! Halte die Welt fest! Bruch, Krach! Matsch, Platsch! Die Baumkrone landete im Wasser und mit ihr Grünspecht. Gurgel, Gurgel, machte Grünspecht, deren Schwanz unter dem Stamm festklemmte. Wurgel, Murgel, Spurgel! Bär stieg ins Wasser und zog Grünspecht unter dem Baum hervor, aber plopp, plopp, plopp. Aua, aua, aua! Oh nein, rief Hase, deine Schwanzfedern. Grünspecht schaute auf ihren kahlen Po. Alle weg! Kannst du so fliegen? Fragte Bär. Ich versuch's. Grünspecht versuchte geradeaus zu fliegen. Super, ich fliege nach Süden, nein, Westen, nein, Norden, Osten. Ah! Grünspecht flog 3 Loopings und krachte gegen Bär. Uff, machte Bär. Oh je, na ja, im Frühling wachsen deine Federn nach. Aber der Frühling kommt erst nach dem Winter, sagte Grünspecht. Das ist zu spät. Ich werde erfrieren. Kannst du dir eine neue Höhle bauen? Fragte Hase. In einem anderen Baum? Ohne Schwanzfedern komme ich da gar nicht hoch. Oh je, sagte Bär, wo wohnst du denn dann den Winter über? Keine Ahnung, rief Grünspecht. Meine Höhle ist jetzt im Wasser. Da will ich nicht wohnen. Da pieseln Fische rein. Warte mal, sagte Bär und sah Hase an. Du hast doch gestern nicht so dicht am Fluss gewohnt. Nein, antwortete Hase. Nein, eigentlich nicht. Warum hast du deinen Bau verlegt? Fragte Grünspecht. Das habe ich gar nicht, sagte Hase. Niemand hat den Fluss verlegt. Das Wasser stieg noch ein Stück höher, und Grünspechts Baum trieb davon. Ich bin kurz davor, mir ein kleines bisschen Sorgen zu machen, sagte Bär. Ein kleines bisschen, rief Hase, ein kleines bisschen. Der Fluss fließt verkehrt, die Bäume fallen um, die Welt geht unter. Na, sagte Bär, so schlimm ist es nun auch nicht. Doch, rief Grünspecht. Mein Zuhause ist gerade um die Biegung verschwunden. Ich werde zu einem Eiszapfen erstarren, zu einem Eiszapfen mit einem extra kalten Po. Ach, sagte Hase und beruhigte sich ein wenig.
zumindest kann es jetzt definitiv auf keinen Fall noch schlimmer kommen. Es raschelte im Gebüsch. Was war das wohl? Oh nein! Schrie Hase. Das Monster! Das Monster trat aus dem Gebüsch hervor. Hilfe! Schrie Hase. Ich habe riesige Zähne. Stimmt, sagte Bär, aber das Monster selber ist eher klein. Das Monster kam auf sie zu und las etwas auf einem Stück Rinde. Es hatte die größten Schneidezähne, die sie je gesehen hatten. Das Monster stieß gegen Bärs Knie. Es schaute hoch. »Weg da, du dummes Tier«, sagte das Monster. »Du stehst dem Fortschritt im Weg.« »Fortschritt? Was ist das?« fragte Bär. »Der Fortschritt macht alles neuer. Krax. Und größer. Krax. Und besser. Krax.« Das Wesen biss einem dünnen Baum durch, als wäre er eine Möhre. Hase musste zur Seite hüpfen, als er umfiel. »Denkst du besser?« fragte Hase. »Du Monster!« »Ich bin kein Monster«, sagte das Wesen. »Monster gibt es nicht mehr, nur sehr dumme Tiere glauben an Monster.« Gut, aber wenn du kein Monster bist«, fragte Grünspecht, was bist du dann?« »Nennt mich Castor Canadensis. Das ist der wissenschaftliche Name des kanadischen Bibers«, sagte Castor Canadensis. »Warum hast du unseren Fluss verlegt, Castor?« fragte Grünspecht. »Das habe ich gar nicht«, sagte Castor. »Ich habe ihn größer gemacht und damit besser. Fortschritt!« »Aber«, sagte Bär, »wie macht man einen Fluss denn größer?« »Ingenieurskunst«, antwortete Castor. fragte Hase. »Ist das nicht was Schönes?« »Nein, dummer Hase«, sagte Castor. »Ingenieurskunst ist die Wissenschaft, die alles neuer, größer und besser macht.« Er zeigte auf den tieferen, breiteren Fluss. »Fortschritt!« »Und was hat das mit unseren Bäumen zu tun?« fragte Bär. »Eine Menge, folgt mir, ihr dummen Tiere. Ich zeig's euch.« Sie folgten Castor um die Biegung des Flusses, wo ihr Fluss normalerweise in den See mündet. Da war jetzt ein Damm. Ein Damm aus Bäumen, die ihnen sehr bekannt vorkamen. »Mein Rückenkratzer-Baum«, sagte Bär. »Oder Honigbienenbaum«, sagte Hase. »Mein Zuhause«, rief Grünspecht. »Also neu ist der Damm«, sagte Bär. »Und groß, aber ist er auch besser? Was soll er bewirken?« »Oh, nicht viel«, antwortete Castor. »Nur euer Tal fluten.« »Unser Tal?«, fragte Hase. »Fluten?«, fragte Grünspecht. »Wie hoch?«, fragte Bär. »Och«, antwortete Castor, »nicht sehr hoch.« Er hob seine Hand ein Stückchen über Hases Kopf. »Nur so bis hier.« Hase schaute entsetzt. Dann fließt der Fluss zu meinem Hintereingang rein und bis über meinen Kopf.« »Genau«, sagte Castor, »wenn alles funktioniert.« Krax, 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 krach. Wir Tiere können umziehen, überlegte Bär.
Aber was ist mit Bäumen unten im Tal? Deren Wurzeln stehen dann unter Wasser. »Oh, die Bäume da werden verrotten«, sagte Kastor und hörte kurz auf zu arbeiten, um auf die Bäume zu deuten. Das ist ja schrecklich. Das ist ja super, sagte Bär. Das ist toll, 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 sagte Grünspecht. Dann los, bau deinen Damm. Was? Rief Hase. In morsche Bäume kann man viel leichter Löcher hacken, erklärte Grünspecht. Und in morschen Bäumen gibt es viel, viel, viel mehr Käfer. Und Käfereier, sagte Bär. Und Honigbienennester und... Bär lief das Wasser im Mund zusammen. Geht, machte Hase. Du sabberst mir auf den Kopf. Entschuldige, sagte Bär. Das Wasser stieg und begann durch Hases Hintereingang zu tröpfeln. Kastor, rief Hase. Das ist eine Kastorstrophe. Nicht doch, sagte Kastor. Ich habe einen seriösen, offiziellen, wissenschaftlichen Bericht geschrieben. Der Damm hat lauter Vorteile. Er gab Hase das Stück Rinde. Siehst du? Was soll ich sehen? Hase drehte den Bericht richtig und falsch herum. Er drehte ihn auf die Seite, dann drehte er ihn nochmal anders herum und machte einen Kopfstand beim Lesen. Aber Hase verstand kein Wort. Der Bericht war ihm viel zu offiziell und wissenschaftlich. Erklär es mir in kurzen, einfachen Worten, bat Hase. Gern, sagte Kastor. Er schaute über Hases Schulter und übersetzte den Bericht in kurze, einfache Worte. Ein Damm hat Vorteile für Biber, Fische, Schlangen, Honigbienen, Schildkröten, Blauhäher, Käfer, Wölfe, Frösche, Bären und Grünspechte, machte Hase. Er kann nicht für jeden Vorteile haben. Nein, sagte Kastor, er hat Nachteile für, mal sehen. Er schaute auf die Rückseite der Rinde. Ach ja, für Hasen. Keuchte Hase. Und für wen noch? Bloß für Hasen, sagte Kastor. Aber Hasen sind meistens nicht besonders beliebt, deshalb ist es den anderen Tieren egal. Da kamen Maulwurf, Maus und Wühlmaus an. Hi, rief Maulwurf mit seiner piepsigen Stimme. Du hast mein Haus geflutet, ich bin sauer. Hi, rief Maus mit ihrer noch piepsigeren Stimme. Du hast auch mein Haus geflutet und ich bin stinkwütend. Hi, piepste Wühlmaus, die jüngste und kleinste, mit einer so piepsigen Stimme, dass man sie kaum hören konnte. Vor Wut kletterte sie an Kastors Fell hoch, um ihm direkt ins Ohr zu piepsen. Und du hast mein Haus geflutet und das ist fies. Ach ja, sagte Kastor und wischte sich Wühlmaus von der Schulter wie ein störendes Blatt. Ganz vergessen. Er kritzelte auf sein Rindenstück. Der Damm hat auch Nachteile für Maulwürfe, Mäuse und Wühlmäuse. Aber das sind kleine und unwichtige und dumme Tiere. Also an die Arbeit. Krax, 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 krach. Was bist du nur für ein Monster? Rief Hase. Hör auf, mich Monster zu nennen, sagte Kastor. Ich bin ein Biber und Biber sind sehr wichtige und erfolgreiche Tiere. Die erfolgreich unser Leben ruinieren, sagte Hase. Ich glaube nicht, dass er unser Leben ruinieren will. Hase drehte sich zu Bär und Grünspecht um. Ihr braucht gar nichts zu sagen. Ihr seid ja selbst Monster. Wir? fragte Bär erschrocken. Warum?
weil ihr ihm helfen wollt, meinen Bau zu fluten, bloß damit ihr mehr Honig und leckere Käfereier bekommt. Tja, sagte Grünspecht und seufzte. Das sind wir wohl. Aber weißt du, Käfereier, miam, miam, miam. Nein, widersprach Bär, das sind wir nicht. Wir wollen dir helfen, Hase. Krax, Krax! Was? Rief Kastor. Er war so verblüfft, dass er aufhörte zu nagen. Ja, helfen? Fragte Hase. Moment mal, sagte Kastor. Wenn ihr diesem dummen Hasen helft, bekommt ihr keine herrlich morschen Bäume, und es wäre verrückt, auf die leckeren Käfereier und den Honig zu verzichten. Bär zuckte mit den Schultern. Hase ist mein Freund. Na gut, sagte Grünspecht. Wir helfen Hase. Er ist auch mein Freund. Aber das ist unlogisch, irrational, vollkommen paradox, rief Kastor. Ja, mit kurzen, einfachen Worten, sagte Hase. Es ergibt keinen Sinn. Ach so, sagte Hase und dann uff, weil Bär und Grünspecht ihn fest drückten. Und er drückte sie auch. Was ist mit deinem Gesicht los? fragte Kastor. Antwortete Hase. Und was ist das? fragte Kastor. Lächeln nicht, wenn man bis oben hin so voller Glück ist, dass es überläuft. Ach ja, sagte Kastor. Mein Gesicht hat das noch nie gemacht. Du hast noch nie gelächelt? fragte Bär. Wie kannst du denn dann erfolgreich sein? Ich bin erfolgreich, weil Biber mehr arbeiten als alle anderen Tiere, sagte Kastor. Wir fällen den ganzen Tag Bäume. Und zwar mit unseren bloßen Zähnen. Wir bauen Dämme, Biberburgen. Es ist unglaublich harte Arbeit und unglaublich anstrengend. So, sagte Bär. Und was hast du davon? Kastor schaute nach links und nach rechts. Wie? Was ich davon habe? fragte er. Wozu diese viele Arbeit gut ist, sagte Bär. Tja, also, ich arbeite die ganze Woche unglaublich hart, damit ich am Wochenende frei habe. Aha, sagte Grünspecht. Und was tust du, wenn du frei hast? Ich sitze rum. Mit deinen Freunden? fragte Bär. Freunde? Was ist das? fragte Kastor. Andere Tiere, die du magst, sagte Bär. Und die dich mögen, sagte Hase. Die mit dir spielen, sagte Grünspecht. Und reden, sagte Maulwurf. Und lachen, sagte Maus. Und tanzen, piepste Wühlmaus, die sehr gern tanzte. Für solchen Unsinn habe ich keine Zeit, sagte Kastor. Tanzen! Nach all der Arbeit kann ich mich kaum noch rühren. Hase und Grünspecht schauten in die noch unfertige Biberburg. Ja, sagte Hase. Kalt, sagte Grünspecht. He, raus da, rief Kastor. Meine Biberburg ist nur für Biber. Aber du bist allein. Korrekt, sagte Kastor. Also arbeitest du hart, bist immer müde und hast keine Freunde, sagte Bär.
Und wenn du frei hast, sitzt du allein in diesem nassen, kalten Loch. Sie legte ihm einen Arm um die Schulter. Armer Kastor. »Hör auf«, sagte Kastor und hielt sich die Ohren zu. »Das klingt ja, als wäre ich nicht erfolgreich.« »Du bist nicht erfolgreich«, sagte Bär. »Niemand kann dich leiden. Dein Leben ist eine Katastrophe.« So habe ich das noch nie gesehen.« Kastor setzte sich auf den Boden und brach in Tränen aus. »Hör mal«, sagte Bär, »wie wäre es, wenn wir dir helfen?« »Mir helfen?« »Dir helfen, deine Burg fertig zu bauen.« »Aber nicht nur für Biber«, sagte Hase, »und nicht so kalt und nass.« »Größer?« fragte Kastor. »Und besser?« »Ja, wir bauen ein Clubhaus«, sagte Bär, »für all die Tiere, die keinen Winterschlaf machen wie Hase oder nicht wegfliegen können wie Grünspecht.« »Da können wir dann abends tanzen«, sagte Hase. »Und wir können alle zusammen dort übernachten«, sagte Grünspecht. »Dann ist uns warm. »Übernachtungspartys«, piepsten Maulwurf, Maus und Wühlmaus und drückten einander so fest, dass sie alle pupsen mussten. »Ihr meint, ihr wärt dann meine Freunde«, riefen die Tiere so laut, dass sogar Eule aufwachte und dazu kam. Kastor schaute in all die lächelnden Gesichter. »Na gut«, sagte er, »probieren wir's.« »Prima«, sagte Bär, »aber zuallererst müssen wir Hases Bau vor den Fluten schützen.« Bär, Eule, Kastor und Maulwurf halfen Hase, weiter oben am Hang einen neuen Hintereingang zu graben. »Ich glaube, langsam begreife ich das mit der Freundschaft«, sagte Kastor. Er war so begeistert, dass er mit seinen starken Zähnen einen riesigen Baum fällte. Kraks, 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 krach! Kastor wollte den Baum in den Fluss rollen, aber er war zu schwer. »Ich helfe dir«, sagte Bär. Sie fasste mit an, und der Baum rollte los. Platsch! »Aha, so funktioniert helfen«, sagte Kastor. »Wenn ein Freund mit anfasst, wiegt es halb so viel, also ist es doppelt so einfach. Mathematik!« Und nach den Regeln dieser Freundschaftsmathematik bauten die Tiere alle gemeinsam den Damm. Dann bauten sie die neue Biberburg, dann beschmierten sie die Wände mit Lehm, dann beschmierten sie einander mit Lehm und hatten jede Menge matschigen, klatschigen Spaß. Danach webten die kleinen Tiere in der Burg eine federnde Tanzfläche aus Stöcken und Zweigen. Boing, boing, boing. Die winzige Wühlmaus machte aus trockenen Raschelblättern Betten für die kalten Nächte. Kastor strich auf dem Schild »Meine Burg« durch und schrieb »Unser Club« daneben. Dann schauten sich alle in ihrem neuen Tanzclub und Übernachtungspartypalast für gute Freunde um. »Er ist neu«, sagte Kastor. »Besser«, sagte Hase. »Das ist Fortschritt«, sagte Grünspecht. »Wau, wau, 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 wau«, schnarchte Bär. Oh, ich glaube, es wird Zeit für meinen Winterschlaf. Habt ihr alles, was ihr braucht?« »Klar«, sagte Hase. »Klar«, und Grünspecht, und Kastor und Eule und Maulwurf und Maus und Wühlmaus sagten es auch. »Wir sehen uns im Frühling.« Also ging Bär in ihre Höhle, schlief fest ein und träumte die schönsten Träume aller Zeiten. All die anderen Tiere gingen in ihren Club.
wo sie Musik machten, lachten und tanzten, alle außer Kastor. Der stand nur dabei und schaute zu. »Tanz doch mit«, sagte Hase zu ihm. »Danke«, sagte Kastor leise, »aber ich weiß nicht, wie das geht.« »Ich zeig's dir.« Und Hase brachte Kastor das Tanzen bei. Kastor schaute sich um. Überall tanzten seine neuen Freunde. Sein Gesicht knirschte ein wenig und begann sich zu bewegen. »Was passiert mit deinem Gesicht?« fragte Hase erschrocken. »Ist alles in Ordnung? Wie fühlst du dich?« »Ich fühle mich sehr erfolgreich«, sagte Kastor und lächelte ein riesengroßes Lächeln. Bis morgen.